Schwarzsee, meistens Zwischenstation für Bergsteiger, die aufs Matterhorn klettern. Die Hörnli-Hütte auf 3260 Meter am Fuße des 4478 Meter hohen Matterhorns. Der Gornergletscher mit 11 Kilometer Länge, einer der größten Gletscher der Schweiz. Das kleine Matterhorn. Manchmal über Holzbrücken erstreckt sich der Pfad zur Hörnli-Hütte am Fuße des Matterhorns. Am 20. August 1898 wurde die Zahnradbahn auf das Gornergrat eingeweiht. In der Mitte des Bildes die Monte Rosa Hütte, von Ferne wie ein kleiner Steinwürfel im Geröll und Fels stehend. Unverkennbar die Zwillinge Gastor und Pollux. Zermatt auf 1616 Meter Höhe gelegen,
ein autofreier Ferienort mit 388 Kilometer markierten Wander- und Spazierwegen. Ein Berg ist in Zermatt immer und überall gegenwärtig. Stolz, in erhabener Einsamkeit beherrscht er die hochalpine Silhouette, wo man auch stehen mag, das Matterhorn. Sunecca, der Name spricht es aus, die Sonnenecke auf 2300 Meter Höhe. Findeln, ein verzetteltes Dorf auf über 2000 Meter Höhe. Da sieht man noch alle Hausdächer mit Steinplatten belegt. Sprechen die Zermatter vom Horen, so geht es nicht um irgendeines der vielen Hörner, die in der Runde stehen, sondern es geht um ihren Hausberg Nummer 1, das Matterhorn.
Zwischen Zunecca, Blauherd und Fluralp erstrecken sich kleinere romantische Bergseen. Ein Augenschmaus. Am 14. Juli 1865 haben vier Engländer mit dem Führer Gross sowie Vater und Sohn Taugwalder aus Zermatt das Matterhorn erstmals bestiegen. Beim Rückmarsch 100 Meter unterhalb des Gipfels ereignete sich die Katastrophe. Von den sieben kehrten nur drei zurück. Ein eindrücklicher Flug ums Matterhorn darf man nicht verpassen. Von Zermatt nach Zinal-Rothorn, Obergabelhorn, Matterhorn, Breithorn, Monte Rosa-Massiv und zurück nach Zermatt. Das Weißhorn, das Zinal-Rothorn,
die Solveighütte kaum sichtbar eingebettet in Fels und Stein zwischen Hörnlihütte und der Spitze des Matterhorns. Die Nordwand des Matterhorns. Zehntausende, darunter Kinder und ergraute Herren, Rekordsüchtige und Invalide sind seit dem denkwürdigen 14. Juli 1865 auf dem Gipfel des Matterhorns gestanden. Das kleine Matterhorn. Das Breithorn. Gornergrat. Der ca. 7 Kilometer lange Findelngletscher, ein imposanter Gletscher, wobei links und rechts die steilen Ablagerungen von Geröll, Moränen genannt, gut sichtbar sind.